Es ist Sonntag, der 26. April. Ich begrüße euch mit dem Wochenspruch, der ja sein Echo durch die ganze kommende Woche hindurchtragen will. Und es lohnt sich bei diesem Satz, ihn weiterklingen zu lassen, nämlich Psalm 33, Vers 5. Die Erde ist voll von der Güte des Herrn. Noch während ich diesen Satz in mein Heft kritzle, klingelt das Telefon. Eine Frau bittet mich um Gebetsunterstützung. Sie geht in eine heikle Familiensituation hinein, wo sie viel Weisheit und Schutz braucht. Und ich kann ihr diesen Satz sagen: Wohin du auch gehen wirst, die Güte des Herrn ist schon dort. Und so haben wir gebetet um Schutz, um Führung, um Weisheit und dafür, dass schlussendlich das Licht Gottes diesen familiären Raum füllen wird, damit sichtbar wird, das Gute triumphiert. Nicht unbedingt eine Selbstverständlichkeit für alle Menschen in der Zeit der sogenannten Pandemie. Das Böse bedeckt die Erde, das Übel, dessen diese Erde heute voll ist, Angst in jedem Kontinent, Maßnahmen, Vorsicht und so weiter. Nämlich, wenn die Güte Gottes regierte, würde so etwas gar nicht geschehen. Und auch andersherum kann das Übel regieren, indem nämlich Menschen die Situation ausnutzen, um ihre Kontrolle über den Rest der Menschheit auszuweiten. Das darf man denken. Es ist erlaubt. Man muss einfach wissen, wenn du glaubst, dass es auch das Böse in den Menschen gibt, gehörst du zu den Verschwörungstheoretikern. Es ist wichtig zu wissen, dass Gottes Güte trotz allem überall regiert. Das Wissen ist das Resultat von Erfahrungen. Und diese Erfahrungen sind das Resultat von Glauben. So ist es ja mit dem biblischen Wissen, mit der Erkenntnis aufgrund von Gottes Wort. Es fußt immer auf Glaubensschritten. Es fußt auf Glaubensgehorsam. Und dieser Glaubensgehorsam ist die Furcht Gottes. Und die Furcht Gottes heißt, nichts ist größer als Gott. Dieser Gott, der selber Liebe ist. Wenn ich diese Realität über alle anderen Realitäten stelle, die ja auch sind, zugegebenermaßen, dann erlebe ich es auch. Und dann weiß ich es auch. Und eine dieser Realitäten ist ja genau dieses Übel, das im Moment sich weltweit ausgebreitet hat. Und die Angst, die es mit sich bringt. Doch zurück zu unserem Satz. Nehmen wir einen beliebigen Ort, um zu schauen, ob Gottes Güte auch dort ist. Ich wähle einmal Biarritz. An der nordöstlichen Atlantikküste Spaniens, ein bekannter Touristenort. Ich fuhr in den 70er Jahren mit dem Fahrrad nach Gibraltar, verlud das Rad dort auf den Zug und fuhr dann auf diesem Weg wieder heim. Ich hatte ein Ticket nach Genf. In Biarritz muss ich umsteigen, habe 2 Stunden Zeit und beschließe mich ein bisschen durch Biarritz zu schlendern, steige dann wieder in den nächsten Zug und wie ich den Schaffner kommen sehe am Ende des Waggons, greife ich in meine Tasche, ich habe immer noch diese Velohosen an und muss feststellen, das Ticket ist weg. Ich kann noch gerade aussteigen, eine Station kommt gnädigerweise, fahre mit dem nächsten Zug diese Station um eine Station zurück und gehe jetzt diesmal nicht so schlendernd, sondern sehr fokussiert, sehr aufmerksam durch die Straße von Biarritz. Es gibt so viel Abfall dort und ich sehe, wie der Wind einen Zettel unter ein Auto treibt. Und dabei höre ich eine innere Stimme, das ist dein Ticket. Ich sage mir im ersten Moment, geht's noch? Hier gibt es so viel Abfall in dieser Straße, so viele Zettel werden vom Wind umhergetrieben. Soll ich jetzt unter dieses Auto kriechen? Aber ich habe eben die Not einerseits, Geld für ein weiteres Ticket habe ich nicht dabei. Und dann habe ich diese Stimme, also entschließe ich mich, ich krieche unter das Auto, nehme diesen Zettel, komme wieder hervor,
entrolle ihn. Tatsächlich darauf steht Genf. Es ist mein Ticket. Ein Zettel, so billig gemacht wie bei uns vielleicht eine Einkaufsquittung in einem großen Einkaufszentrum. Ich bin natürlich überglücklich, Gottes Güte ist in Biarritz zutage gekommen. Wenn Gottes Güte überall ist und sogar unter einem parkierten Auto, wie viel mehr ist sie jetzt in der Wiedererstehung der Schöpfung sichtbar? Wir haben ja den Zenit des Frühlings erreicht. In diesen Tagen erneuert sich die ganze Schöpfung. Die Erde war wüst und leer. Für uns gesprochen war sie zugedeckt mit der Winterkälte. Die Totenstarre hat alles im Griff. Man sieht es auch auf dem Bild hinter mir. Ein Onkel, ein Kunstmaler, hat es gemacht. Ein Bild aus einem kalten Ort der Schweiz, aus dem Jura, ganz in der Nähe dieser kältesten Region. Dort ist er aufgewachsen. So rief Gott dann der Sonne, wie er einst dem Licht gerufen hat, sie wird wieder stärker und die Erde taut auf, sie deckt sich mit diesem Grün. Die Vögel singen über dieser erwachenden Natur wieder neu. Alles erfüllt sich mit Gottes Güte. Wenn Gott nochmals gütig ist, dann hat diese Güte einen neuen Namen. Sie heißt nämlich Gnade. Tod und Krankheit hat er nicht über uns gebracht. Er hat sie nicht verursacht. Manches hat er freilich zugelassen. Dass wir aber die Güte Gottes, diese erste, zertrampelt haben, geht auf unser Konto. Schuld, Sünde, Tod, Krankheit, all das haben wir uns zuzuschreiben letztendlich. Aber Gnade ist noch einmal gekommen, es hat einen neuen Frühling gegeben. Die Güte ist zurückgekehrt und füllt jetzt wieder die ganze Erde. Über allem gefroren triumphiert nach Karfreitag und Ostern die Gnade. Mag die Oberfläche noch gefroren sein, doch darüber grünt schon wieder das Leben in der Gnade. Ich war auf dem Weg zum Frühgebet im letzten Winter. Ich sah die Blätter nicht in der Dunkelheit der Nacht auf den Treppen zu unserem Kirchgemeindehaus, heimtückisch ein kleiner Film, ein dünner Film von Eis. Ich rutschte aus, es schleuderte mir die Beine nach oben und aus einer Höhe von etwa einem Meter knallte ich auf diese Granittreppe hinunter. Die Gitarre flog weg, der Laptop auch aus der anderen Hand. In ihm hatte ich einige Bilder dabei, die ich zur Illustration von Gebetsanliegen gebrauchen wollte. Ich stand auf, ich war völlig überrascht und immer noch perplex, denn das Ganze hatte sich im Bruchteil einer Sekunde ereignet. Ich stand auf und hatte keine Schmerzen. Absolut nichts. Zuerst schaute ich nach dem Laptop. Er war unversehrt. Dann schaute ich nach der Gitarre und ich muss sagen, so wie sie kaputt ist, zerborsten, man sieht es hoffentlich genug im Bild, mit diesen Rissen, das hätte mein Rücken sein können. Und von da weg hätte ich ohne weiteres im Rollstuhl sitzen können, wenn es nicht noch schlimmer gekommen wäre. Die Güte Gottes triumphiert über allem, einmal mehr. Und ich sage voraus, wohin du heute auch immer gehst, Güte wird dich beschützen, bewahren. Güte wird dich leiten und begleiten. Güte wird dich beschenken, vorausgesetzt, es ist die Realität, die du über alle anderen Realitäten stellst. Ich wünsche euch einen gesegneten Tag.